Mitten in der grünen Eifel steht eine Kirche und diese alten Baracken und diese merkwürdigen Bauten mitten auf einem Hügel, umgeben von wunderschöner Natur. Wollseifen heißt das Dorf, das ihr hier seht, oder das, was noch davon übrig ist, denn Wollseifen existiert nicht mehr. In dieses Dorf führt keine Straße. In diesem Dorf werden schon lange keine Gottesdienste mehr gefeiert und in diesem Dorf lebt niemand mehr. Und das seit mehr als 75 Jahren. Ich weiß nicht, wie ihr das seht, aber wenn ich hier so durch dieses verlassene Dorf laufe und all das hier sehe, dann stellt sich mir sofort eine Frage. Warum? So, willkommen in der schönen Eifel. Das hier ist der Wanderparkplatz Walberhof. Die erste Adresse, die ihr besuchen solltet, wenn ihr euch auf den Weg machen möchtet zum verlassenen Geisterdorf Wollseifen. Denn das Auto müssen wir hier stehen lassen. Da fährt auch kein Bus hin, wo wir heute hin wollen. Wir müssen stattdessen wandern. Durch die Natur, berghoch. Na, das kann ja heiter werden. Oh mein Gott, ich bin so sportlich. So. Ja, total bereit. So, jetzt müssen wir nur erstmal herausfinden, wo wir denn eigentlich lang müssen. Ah, guck mal da. Da ist ein Schild. Ah ja, da steht schon. Wollseifen 1,7 Kilometer. Das sollte ja wohl zu schaffen sein, oder? Das schafft selbst ich. Da runter müssen wir. Dann auf geht's. Krass, guck mal hier. Hier liegt sogar noch Schnee rum. Mitten im April. Wir sind aber, glaube ich, auch ziemlich weit oben hier. Das würde das erklären. Hey, krass, wie die Vögel jetzt zwitschern. Hört ihr das eigentlich? Wir sind jetzt hier auch mitten im Nationalpark. Also himmlische Stille. Keine Autos erlaubt. Ganz wunderbar. Und da es auch noch regnet, bin ich hier auch ganz alleine. Also besser kann es gar nicht laufen. Wenn ihr aber nicht wandern wollt oder könnt, dann könnt ihr im Sommer hier auch Kutschfahrten machen. Ist jetzt nicht so mein Ding, aber ja, es fahren auch Kutschen zum Geisterdorf Wollseifen. Vielleicht habt ihr da ja Bock drauf, dann war das jetzt hier ein nützlicher Tipp für euch. Wir haben einen Großteil des Weges jetzt auch schon geschafft. Da hinten geht es nochmal so ein bisschen berghoch. Ist eigentlich alles ganz entspannt. Kann man auch als völlig unsportliche Vollnull wie ich einfach mal entlang laufen hier. Ah ja, guck mal hier. Hier sehen wir auch schon die ersten Vorboten von Wollseifen. So eine kleine Kapelle. Die sieht auch echt schick aus. Also ist jetzt nicht irgendwie so ein verlassenes Trümmerding. Also die hat man offenbar erhalten. Ah ja, guck mal hier. Da. So sah die früher aus. Die haben sie komplett restauriert hier. Der Förderverein hat ein neues Dach gebaut und so weiter und so fort. Also die haben sie echt wieder schön schick gemacht. Ja, aber ganz und gar nicht schick ist das, was uns jetzt hier links bereits erwartet. Das ist wohl offenbar das allererste... ist es ein Wohnhaus? Ich weiß es gar nicht so genau. Ja, das allererste verlassene Wohnhaus des Geisterdorfs Wollseifen. Ja, was haben sie denn da gemacht? Es hat auf jeden Fall eine Hausnummer. 2 sogar, interessanterweise. Und sie haben die Fenster zugemauert, damit man da auch bloß nicht drin rumspaziert. Interessant. Das ist wohl das erste Relikt, das uns hier erwartet auf dem Weg nach Wollseifen. So, guckt mal da. Da kommen jetzt aber mal so richtig dicke Häuser. Das ist doch hier bestimmt mal irgendwie so eine Scheune gewesen oder sowas. Ein Bauernhaus oder irgendwie sowas. Ja, nix Bauernhaus hier. Das war früher die Schule von Wollseifen. Guck mal hier. Und auch das haben sie inzwischen tatsächlich restauriert. Genau, da ist jetzt eine Ausstellung drin. Kann man sich über dieses Gebäude und wahrscheinlich auch über das ganze Dorf informieren. Das war die frühere Schule. Ja, und wenn wir uns umdrehen, dann sehen wir, tada,
da ist die Kirche von Wollseifen und so ganz merkwürdige Bauten direkt daneben. Hier haben wir sogar einen kleinen Stadtplan von Wollseifen, direkt vor der Kirche. Mir erschließt sich jetzt noch nicht so ganz, ob das das frühere Dorf ist. Ich vermute, das ist das frühere Dorf, so wie es früher ausgesehen hat. Weil ich vermute, vieles von dem, was hier zu sehen ist, existiert heute gar nicht mehr. Viele Häuser wurden inzwischen abgerissen, wurden zerstört. Genau, hier steht es auch. Das war Wollseifen im Jahre 1944. Okay, ich muss zugeben, ich bin ein kleines bisschen verwirrt. Wir haben hier eine historische alte Kirche. Wir haben da hinten eine historische alte Schule, die inzwischen sogar restauriert worden ist. Und wir haben hier hinter mir so ganz merkwürdige, ich nenne das mal Plattenbauten, die irgendwie so gar nicht an diesen Ort passen. Was zum Henker ist hier passiert? Und was ist Wollseifen für ein merkwürdiges Dorf? Nun, wenn man etwas über die Geschichte dieses Ortes herausfinden will, dann findet man ganz viele Publikationen. Und alle erzählen ein und dieselbe Geschichte. Und die geht so. Wollseifen war einst ein blühendes Eifeldorf, mitten in der schönen Natur. Die Bewohner lebten vor allem von der Landwirtschaft. Hier gab es ein blühendes Vereinsleben und eine starke Dorfgemeinschaft. Doch irgendwann kam der Krieg und Wollseifen wurde wie viele andere Orte in der Gegend ziemlich hart getroffen. Der größte Schock, so heißt es oftmals in diesen Erzählungen, ereignete sich allerdings am 13. August 1946. Da erhielten die rund 500 Einwohner des Örtchens die Aufforderung, ihren Ort innerhalb von 3 Wochen zu räumen. Die Aufforderung kam damals von den Briten, denn die wollten Wollseifen als Truppenübungsplatz nutzen. Bei den Bewohnern sorgte das für Frust und große Trauer. Sie hatten gerade erst nach dem Krieg ihre Häuser wieder notdürftig restauriert und außerdem bedeutete der Verlust des Wohnortes auch den Verlust der Arbeit, denn die allermeisten hier in Wollseifen lebten von der Landwirtschaft. Doch der Unmut nützte nichts. Am 1. September 1946 wurde Wollseifen von den Briten zum Sperrgebiet erklärt. Die Bewohner hatten von da an keine Heimat mehr und wurden in Notunterkünften in umliegenden Ortschaften untergebracht. Zu dieser Zeit dachte man noch, die Übungen der Briten seien eine vorübergehende Maßnahme und irgendwann vorbei. Tatsächlich allerdings wurde der Ort dauerhaft in Beschlag genommen und viele der Häuser wurden bei Schießübungen komplett zerstört. 1947 brannte dann auch die Kirche komplett aus. Ja, und wenn wir heute mal einen Rundgang durch das Dorf machen, dann werden wir auch sehen, es ist nicht mehr viel da. Es stehen noch so ein paar verlassene Häuser rum, hier und da, vielleicht so 4, 5 Stück. Alles andere wurde inzwischen abgerissen. Also vieles wurde im Krieg zerstört, vieles dann halt auch in der Zeit des Truppenübungsplatzes und vieles hat man dann einfach im Nachhinein so in den 2010er Jahren hier abgerissen, weil es einfach ein massives Sicherheitsrisiko dargestellt hat. Also hier sieht man zum Beispiel überall so Platten, da standen mal Häuser drauf offenbar, die hat man alle entfernt. Ja, aber das ein oder andere Haus findet man hier noch, die können wir uns ja vielleicht mal einmal zusammen anschauen. Ja, und tatsächlich dachte ich, diese Häuser, die man hier sieht, das seien Wohnhäuser gewesen vom früheren Dorf Wollseifen. Dem ist aber nicht so. All diese Häuser sind nach der Beschlagnahmung dieses Ortes erbaut worden. Das gilt übrigens auch für das Haus ganz am Anfang. Erinnert ihr euch noch? Der Grund ist auch einfach. Sämtliche Häuser dieses Ortes wurden bei Schießübungen so stark beschädigt, dass danach einfach neue Häuser gebaut wurden, um den Häuserkampf zu üben. Vor einigen Jahren standen hier auch noch deutlich mehr dieser Gebäude. Das hier sind Aufnahmen aus dem Jahr 2011. Da gab es hier noch Häuser, die sahen auch tatsächlich wie richtige Wohnhäuser aus, aber die wurden allesamt inzwischen wegen der Einsturzgefahr entfernt. Und heute gibt es hier in Wollseifen tatsächlich nur noch ein paar wenige Gemäuer, die daran erinnern, dass hier mal sowas wie Leben gewesen ist. Zum Beispiel dieser kleine Turm, auf den ich hier zulaufe. Das sieht ja irgendwie total witzig aus. Was könnte das denn gewesen sein? Okay, hätte man selbst aufkommen können. Das war natürlich ein Trafohäuschen. Hier hat man überall so neue Schilder angebracht, wo drauf steht, wie die Straßen früher hießen. Das hier war de Schuljais. Ja, aber heute ist hier nichts mehr mit Schule. Keine Kinder, nix. Alles komplett ausgestorben. Die Geschichte von Wollseifen ist also nach allem, was man sich so erzählt, super tragisch. Es geht hier um Vertreibung, es geht um den Verlust der Heimat, es geht um die Zerstörung eines ganzen Dorfes. Und auch solche Tafeln wie hier hinter mir erzählen genau diese Geschichte. Aber ist das auch die ganze Geschichte?
Nun, tatsächlich ist es so, in vielen Publikationen über diesen Ort wird vor allem die Geschichte ab 1946 erzählt. Vereine beispielsweise haben mit Hilfe von ehemaligen Bewohnern die Geschichte aufgearbeitet. Manchmal haben Bewohner die Geschichte sogar selbst niedergeschrieben. Es gibt auch Fernsehdokumentationen über diese Zeit und das Leid der Bewohner. Über die Zeit vor 1946 findet man allerdings erstaunlich wenig. Um nicht zu sagen, die heute größtenteils verstorbenen Bewohner wollten darüber offenbar nie so richtig sprechen. Das ist in gewisser Weise beachtlich, denn Schuld an der ganzen Misere dieses Dorfes ist ja am Ende vor allem eine Sache gewesen, nämlich der Nationalsozialismus. Die Bewohner mussten wegen dieser Ideologie gleich zweimal ihr Dorf verlassen. Einmal im Krieg und einmal wegen seiner Nachwirkungen. Da kann man schon mal die Frage aufwerfen, wie standen denn eigentlich die Bewohner von Wollseifen zum Nationalsozialismus? Ja, und an dieser Stelle wird es tatsächlich spannend, denn es gibt einige wenige Quellen, in denen zumindest angedeutet wird, dass die Bewohner in dieser Region die Ideen der Nazis damals gar nicht so schlecht fanden. Zumindest dann, wenn sie ihren eigenen Interessen dienten. Ab 1934 wurde hier ganz in der Nähe von Wollseifen eine Burg gebaut, die NS-Ordensburg Vogelsang. Ein monströses Hitler-Großprojekt, das ihr übrigens heute noch besichtigen könnt. Hier sollte der Nachwuchs des NSDAP-Führungskaders geschult werden. Man kann heute sagen, dass diese Burg einer der Hauptgründe dafür ist, warum das Dorf im Krieg angegriffen wurde und zum anderen später dann von den Briten beschlagnahmt wurde. Es lag einfach strategisch total praktisch neben dieser Burg. Das sagen auch ehemalige Wollseifener selbst. Der Bau der Burg war der Anfang vom Ende dieses Dorfes. Das Problem an der ganzen Sache, das Bauvorhaben dieser Burg wurde offenbar auch recht wohlwollend von einigen Wollseifenern unterstützt. Es gibt zum Beispiel das Buch Wollseifen, das tote Dorf. Das wurde vor vielen Jahren mal vom Traditionsverein Wollseifen herausgegeben. Dort heißt es beispielsweise, dass selbst besonnene Männer aus der Region von dem Treiben der Nazis begeistert gewesen sein sollen, weil man sich von dieser Hitlerburg zusätzliche Arbeitsplätze versprach. In diesem Bericht eines ehemaligen Bewohners wird das auch erwähnt. Hier heißt es sogar, dass viele Wollseifener 5 Jahre lang als Bauarbeiter auf der Burg Vogelsang mitgearbeitet haben. Allerdings wird das im Text gleichzeitig auch wieder relativiert. Die Ordensburg Vogelsang sei keineswegs ein segenreicher Faktor für die wirtschaftliche Entwicklung gewesen. Die Menschen aus Wollseifen hätten schließlich für die Burg auch ihren Grund und Boden abgeben müssen. Vielmehr hätten zahlreiche Wollseifener die Pläne der Nazis eher als einen Störfaktor und einen Einbruch in ihr Gemeinschaftsleben empfunden. Tja, aber eben nur zahlreiche. Wie es am Ende wirklich gewesen ist, das weiß wohl niemand so genau und es wird wahrscheinlich auch immer ein Geheimnis bleiben. Ich habe sogar mal den Förderverein Wollseifen angefragt. Dort beschäftigt man sich bereits seit Jahrzehnten mit der Geschichte dieses Dorfes, aber über die Nazizeit hat man auch da sehr wenige Informationen. Aber man hat zumindest eine Theorie. Der Verein antwortet mir auf Anfrage, dass die Eifel damals ein sehr armer Landstrich gewesen sei. Es gab hier praktisch keine Industrie, nur etwas Gewerbe und ansonsten Landwirtschaft. Die umliegenden Anwohner seien wahrscheinlich einfach froh gewesen, als die Bauarbeiten für Vogelsang begannen, weil man sich hier etwas Geld verdienen konnte. Die meisten Bewohner, so glaubt der Förderverein, hätten damals aber vermutlich gar nicht gewusst, was da gebaut wurde oder wozu es genutzt wurde. Fest steht aber, wenn man die Geschichte dieses Dorfes erzählt und die Geschichte von Vertreibung, dann muss man die Ursache auch miterzählen. So, jetzt bleibt noch die Frage zu klären, wie ging es denn eigentlich mit dem Dorf Wollseifen weiter? Nun, 1950 übergaben die Briten den Truppenübungsplatz schließlich an die belgischen Streitkräfte. Diese nutzten den Platz bis 2006. Das heißt, dieses Gebiet, auf dem ich hier stehe, war 60 Jahre lang Sperrgebiet. In dieser Zeit sind auch diese Häuser hier entstanden. Auch das sind sogenannte Kulissenhäuser, in denen der Häuserkampf geübt wurde. Diese Plattenbauten wurden vor allem genutzt, um für den Kosovo-Einsatz zu trainieren. Ursprünglich standen auf diesem Gelände auch von diesen Häusern mal deutlich mehr. 2012 entschied man sich allerdings, den Großteil abzureißen und den Rest als Denkmäler stehen zu lassen. Zu dieser Zeit wurden auch die Fenster eingemauert, damit man da nicht mehr rein kann. Und heute kann man das verlassene Dorf Wollseifen erwandern. Vielleicht als Katastrophentourist auf der nächsten Lost Places Tour, vielleicht auch um ein bisschen schöne Natur zu genießen. Vielleicht aber auch um ein warnendes Mahnmal zu entdecken. Ein Mahnmal dafür, dass man niemals Nazis hinterherlaufen sollte.
So, das war mein Ausflug ins Geisterdorf Wollseifen. Es ist inzwischen ein kleines bisschen frisch geworden. Es geht jetzt zurück. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn dem so ist, dann lasst doch gerne mal einen Daumen nach oben da. Ihr könnt auch meinen Kanal abonnieren und die Glocke drücken, dann verpasst ihr kein weiteres Video. Und wenn ihr mich und meine Arbeit unterstützen wollt, dann könnt ihr das gerne tun, und zwar bei Patreon. Den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Das war's für heute. Ich sag Tschüss und bis zur nächsten Reise.